Hallo zusammen, ich bin Katrin Erni von Swiss German Online. Da bin ich in meinem Büro, in meinem Studio. Da oben sind verschiedene Screen, Licht ist alles da. Wir vorbereiten uns auf den heutigen Livestream, auf unsere Lektionen am 8. Wir wiederholen die Nummern und darüber reden, was man kann sagen so beim Doktor. Wenn du krank bist, wenn du ein Problem hast, wenn du in die Apotheke musst gehen, was kannst du denn sagen? Und ihr könnt mir von euren Erfahrungen erzählen. Und da ist mein Sohn. Er sitzt am Computer, mein Computer ist besetzt. Er tut Grafik vorbereiten und unsere Wirecast, dass alles funktioniert. Also das ist ein grosser Teil seiner Verdienst. Und außerdem haben wir jetzt eine neue App, wo ihr dann könnt Lektionen auch über die App anschauen könnt. Also schaut mal rein, was sich alles verändert hat. Ich danke euch fürs Mitmachen und bis heute Abend. Hallo Zahid! Vielleicht kannst du heute Abend auch kommen. Am 8. Uhr am Abend haben wir eine Lektion mit Livestream. Und das ist der Philipp, der schon am Vorbereiten ist. Tschüss! Mach's gut!